Hallo liebe Leser von PS und von Motorrad, hallo Internet. Wir haben, wir haben Superbikes verglichen, vor geraumer Zeit schon, und wir sind euch noch ein Fazit schuldig. Zunächst mal, welche Bikes im Vergleich sind, das haben wir in einem ersten Video schon erläutert. Das seht ihr oben irgendwo. Außerdem seht ihr in der Playlist also jeweils eine Onboard-Lab mit diesen 7 verschiedenen Motorrädern. Vielleicht nochmal zum Prozedere. Also wir haben uns mit Motorrad eher auf die Landstraßenseite konzentriert, waren auch auf der Rennstrecke. PS in Form von Tobi Münchinger hat also die Rennstreckengeschichte hauptsächlich übernommen. Und natürlich ist es immer so, dass wir die Motorräder da also nach unterschiedlichen Kriterien gewichten und unterschiedlich punkten. Für dieses Video halten wir uns jetzt also mal am Rennstreckenprozedere. Und ja, wie das so ist bei 7 Motorrädern im Vergleich, muss es immer auch einen letzten Platz geben, und den hat in diesem Fall also Kawasakis ZX10RR belegt. Tobi, woran lag's? Die Kawa hat das Problem, dass sie Euro 4 offenbar nicht so gut gemeistert bekommt wie die anderen Hersteller. Beziehungsweise die Ingenieure haben es halt nicht so gut hinbekommen, weil die Doppel-R hat in der Drehzahlmitte ein ziemlich ausgeprägtes Leistungsloch und muss deswegen ziemlich spitz gefahren werden. Also das Motorrad braucht einfach Drehzahl, muss immer bei Laune gehalten werden, ist auch anstrengend zu fahren dann. Und die Ergonomie ist, ja, also ich möchte jetzt nicht sagen kritisch, aber viele Fahrer haben sich damit einfach schwer getan, weil man sitzt ziemlich tief in dem Motorrad drin. Und die Fußrasten sind dafür natürlich supersportlermäßig hoch, und gerade durch die Schikane muss man dann eben immer so den Hintern anheben, um von links nach rechts umzulegen und wieder zurück, und es ist halt anstrengend. Ja, motorseitig ist das also, das vielleicht noch zur Ergänzung, auf der Landstraße auch aufgefallen. Dazu kommt, das Motorrad ist also im ersten Gang sehr lang übersetzt, sodass also die Kawa nicht nur auf der Rennstrecke viel Schaltarbeit einfordert und man auch tatsächlich den Motor sehr ausquetschen muss, sondern sogar auf der Landstraße also spürbar nicht, also man muss es andersrum sagen, keins von diesen Motorrädern hat ein Leistungsmanko auf der Landstraße, aber die Kawa ist das einzige, das man also dann und wann wird man sich echt mehr Punch wünschen in der Mitte. So. Vielleicht noch ein Wort zum Fahrverhalten der Kawasaki. Du bist also schon auf die Ergonomie eingegangen, die ein bisschen ja, altmodisch ist. Fahrverhalten? Ja, also das Motorrad ist ziemlich groß, lang und deswegen enorm bremsstabil. Das ist ein Benefit, ein Pluspunkt, den man der Kawa zuwirft. Das macht sie wirklich toll. Sie hat auch eine klasse Bremse. Aber wie gesagt, durch die mangelnde Leistung Drehzahlmitte und die Trägheit am Kurveneingang und durch die Schikane langt es eben einfach nicht weiter nach vorne. Ein Befund, der sich auf die Landstraße ausdehnen lässt. Also positiv formuliert, ein sehr stabiles, sehr leicht zu fahrendes Motorrad. Negativ gesagt, nicht die Agilität der anderen. Die Kawa-Fans müssen, glaube ich, deswegen nicht super beleidigt sein, weil dieses Manko lässt sich für Trackday-Fans und Rennstreckenliebhaber ja relativ leicht beheben. Also aus anderen Tests wissen wir, das Motorrad hat mit einer Komplettanlage mehr als genügend Leistung, und auch die Ergonomie kann man ja durch diverse Ways-Only-Teile angehen und sich den eigenen Vorstellungen nach hindrehen. Aber so aus der Kiste raus ist es eben eine gute Basis für ein schnelles Motorrad, das sieht man, glaube ich, in diversen Rennserien. richtig. So, was uns zu Platz 6 im PS-Ranking bringt, der Suzuki. Ja, wir haben es schon im Teaser-Video angedeutet, die Suzuki hat einen speziellen Motor als einzige variable Ventilsteuerung. Wie macht sich das bemerkbar auf der Rennstrecke? Also gefühlt geht die Suzuki in der Drehzahlmitte echt gut ab. Hat auch kein Problem mit Leistung oben raus. Also der Motor ist richtig druckig, ist wahrscheinlich das richtige Wort dafür. Er vibriert allerdings einigermaßen. Wem das egal ist, und ich glaube auf der Rennstrecke spielt jetzt Laufkultur nicht so die Riesenrolle, der hat mehr als genug Leistung am Hinterrad, um mit der G6R schnell um die Strecke zu fahren. Sie hat keinen Punkt, der irgendeinem Tester so richtig positiv aufgefallen wäre, wo jemand dann gesagt hätte, wow, das und das macht die Suzuki jetzt aber herausragend gut, so gut wie keine andere. Die Suzuki ist ein einfaches Motorrad, leicht zugänglich, man setzt sich drauf und fährt und muss sich ja auch nicht sonderlich anstrengen, um damit schnell zu fahren. Es funktioniert alles gut, aber halt nicht herausragend gut. Also sie ist nicht übermäßig handlich, sie ist nicht übermäßig leistungsstark. Sie ist aber auch in keinem Kriterium besonders schlecht.
Ja, eigentlich ein perfektes Fazit zu Suzuki und exakt dasselbe fällt also auch auf der Landstraße auf. Wahnsinnig leicht zu fahrendes, extrem druckvolles Motorrad, das ein gutes, neutrales, verlässliches Handling bietet, aber in keinem Bereich brilliert, Genau. aber auch in keinem Bereich patzt. Ganz genau. Was übrigens bedeutet, dass das Motorrad also im Landstraßenvergleich auf Platz 2 landet, ein hervorragendes Ergebnis, weil auch die Weichenkriterien stimmen. Also Dinge, auf die man beim Supersportler vielleicht auf der Rennstrecke keinen Wert legt, so wie Verbrauch und Reichweite und dergleichen. Also ein wahnsinnig stimmiges Paket, das aber nicht die Schärfe derjenigen Motorräder bietet, zu denen wir also gleich noch kommen. Vielleicht noch kleine Ergänzung, die Suzuki ist mit Abstand das günstigste Motorrad im Feld. Also wer tatsächlich sagt, ich will nicht 25.000 Euro ausgeben, sondern nur 18.000, Spitzenmotorrad. Kommen wir zur nächsten. Bei euch auf Platz 5, Honda Fireblade. Ja, was sind deine Eindrücke von der Fireblade? Meine Eindrücke von der Fireblade. Also die Fireblade kommt bei jedem Tester, glaube ich, ziemlich gut an, weil da stimmt einfach die Ergonomie und das Fahrverhalten übers Vorderrad. Das ist bei der Fireblade so richtig schön, ich glaube crisp wäre wahrscheinlich der richtige Begriff. Es ist alles sehr genau und mit viel Rückmeldung und das Motorrad hat genau die messerscharfe Präzision und die Leichtigkeit beim Einlenken, die der Suzuki eben ein bisschen fehlt. Und das macht einfach Spaß auf der Fireblade. Allerdings ist es auch so, dass die Fireblade in der Punktewertung zwar vor der Suzuki landet, aber nicht was die Rundenzeit angeht. Die Suzuki ist etwas schneller als die Fireblade. Die Fireblade, der Christian Kellner hat sich 3-mal verbremst mit der Maschine auf einer Runde, weil das ABS einfach zu früh geregelt hat. Und das ist blöd, wenn man auf Rundenzeiten jagt ist, weil dann gehst du halt weit. Und es ist auch nicht besonders vertrauensfördernd, weil an einer Stelle, wo du mal weit gegangen bist mit großem Geschwindigkeitsüberschuss, bremst du wahrscheinlich die Runde darauf nicht mehr so heldenhaft spät. Hinzu kommt dazu, ist es noch so, dass die Fireblade keine separate Wheelie-Kontrolle hat, sondern die im Verbund mit der Traktionskontrolle arbeitet. Man kann sich im Extremfall überschlagen. Und die Traktionskontrolle hatten wir zum Schluss auf Stufe 1, weil die Stufen darüber zu früh und zu ruppig geregelt haben. Und Stufe 1 regelt dann aber sehr spät und abrupt, was andere Motorräder, die im Ranking vor der Fireblade liegen, eben auch besser machen. Es ist für die Fireblade eigentlich kein schönes Ergebnis insgesamt, weil sie könnte viel, viel weiter vorne sein, wenn die Elektronik da nicht so patzen würde. Ja, auf der Landstraße kaum bis eigentlich nicht spürbar. Die Elektronikprobleme auf der Rennstrecke eine echte Hypothek. Ein Wort zur Motorleistung der Fireblade? Die Fireblade ist super, super leicht, mit Abstand das leichteste Motorrad im ganzen Feld und die Blade hat keinen Leistungsmangel, beim besten Willen nicht. Also sie möchte tendenziell auch in hohen Drehzahlen bei Laune gehalten werden, aber das ist nicht so anstrengend wie bei der Kawa zum Beispiel, also lang nicht so frappant. Und über Leistungsmangel braucht man sich da, glaube ich, nicht beklagen. Zumal der Honda-Motor ziemlich geschmeidig läuft und auch folgsam reagiert. Das ist ein super Antrieb. Der zudem noch ziemlich geil klingt und sehr Honda-untypisch geil klingt. Richtig. Kommen wir zu Platz 4, beziehungsweise eigentlich, es gibt 2 dritte punktgleiche Plätze, denen sich 2 Motorräder also teilen. Kommen wir vielleicht als erstes zur Yamaha, die also punktgleich mit der S1000 RR auf Platz 3 steht. Nun ist es ja so, dass die Yamaha von den japanischen Motorrädern das edelste ist, das europäischste, für mich so das am europäischsten anmutende. Das ist vielleicht eine Einschätzung, die du und ihr auch geteilt habt. Was sind da deine Eindrücke? Die R1M ist das europäischste Motorrad der japanischen, ist eigentlich ein ganz guter Begriff, weil sie ist auch das schnellste japanische Motorrad und reiht sich damit in die europäischen Kreationen ein, sagen wir es mal so. Die Yamaha fährt die zweitschnellste Rundenzeit und fährt in jeder Kurve, fast in jeder Kurve, von Alcaraz die höchsten Kurvengeschwindigkeiten und das ist auch wirklich spürbar. Die R1
man weiß nicht, wir wissen nicht genau, wie sie es hinkriegt, aber man meint wirklich, das zu spüren, dass das Motorrad in Schräglage in der Kurve einfach unfassbar schnell ist. Ich glaube, viel liegt am Fahrwerk. Es ist einfach unglaublich transparent und homogen arbeitend und du fühlst auch den Grip, den die Reifen aufbauen. Das Motorrad klebt einfach in der Kurve und du schickst da die volle Hinterradleistung irgendwie Richtung Straße und wirst nach vorne katapultiert. Das ist halt der Hammer, das ist wirklich Wahnsinn. Richtig schön. Und herausragend ist auch der Motor, der Big Banger, der eine Soundkulisse produziert wie so ein MotoGP-Motorrad von Rossi oder Viñales. Das ist wirklich der Hammer. Thema Elektronik. Jetzt haben wir ja festgestellt, also, oder vielleicht mal als Hintergrund, die Yamaha und die Honda tragen, wenn ich das richtig erinnere, dasselbe semiaktive Fahrwerk. Und das spürt man auch. Also dieses Fahrwerk verleiht den beiden Motorrädern eigentlich schon out of the box, so aus der Kiste funktioniert das einfach geil. Und zwar auf der Landstraße auch, wie auch auf der Rennstrecke haben wir festgestellt. Unterschiede zur Honda, die eigentlich auch recht vergleichbar ist. Beide sind sehr kompakt, beide haben das gleiche Fahrwerk. Es ist aber die Regelelektronik, wo die Yamaha also deutlich anders arbeitet. Kannst du da vielleicht ein, zwei Worte zu sagen? Also laut unserem Rundenzeitenfahrer Christian Kellner hat die Elektronik insgesamt bei der R1 für ihn einfach schöner funktioniert als bei den meisten anderen Motorrädern und vor allem schöner funktioniert als bei allen anderen japanischen Motorrädern. Und der R1 muss man eben zugestehen, dass ihr semi-aktives Fahrwerk wirklich ohne irgendwelche Veränderungen im Modus T1, also T steht für Track, Rennstrecke, so gut funktioniert hat, dass man da gar nichts weiter verändern musste. Bei der Fireblade hatten wir beim semi-aktiven Fahrwerk noch Änderungen vorgenommen. Ich glaube, wir haben im Unterpunkt Acceleration plus 4 Klicks oder was gegeben, um den Grip am Hinterrad zu erhöhen beim Herausbeschleunigen. Das war bei der R1 einfach nicht nötig. Vielleicht noch eine Sache, die mir noch in Erinnerung geblieben ist, die auch sehr aufgefallen ist. Traktionskontrolle Yamaha super, die beste japanische. ABS, also die Yamaha R1M hat eine Kombibremse, was einerseits gut zur Stabilität von dem Motorrad beiträgt. Also für so ein kompaktes Motorrad fährt sie sehr stabil, wie auch die Fireblade. Und zeigt aber trotzdem noch diese leichte Tendenz zum Anbremsdriften, wenn du spät bremst, wobei es jetzt in Alcaraz schon sehr gut funktioniert hat. Vermutlich liegt es auch an diesem Pirelli Diablo Slick mit seinem mördermäßigen Grip, dass das Motorrad doch relativ bremsstabil war. Ja, für mich noch eine kleine Einschränkung, die aber, glaube ich, auch Kelle moniert hat. Also man kann spüren beim sehr harten Anbremsen, zwar macht das ABS nicht auf, aber es gibt an manchen Stellen nur einen gewissen Bremsdruck frei, dann verhärtet sich also der Hebel und es bremst quasi nicht so stark, wie man sich das wünschen würde, aber unterm Strich deutlich besser als die Fireblade an der Stelle. Ja. Eigentlich wollte ich die Gelegenheit nutzen, um zur BMW S1000RR überzuleiten, nämlich die sich mit der Yamaha den dritten Platz teilt und ein Motorrad, das keine Elektronikprobleme hat. S1000RR, Tobi, was sagst du dazu? Ja, also die S1000RR hat die schnellste Rundenzeit absolviert und das eben nicht nur eine einzige Runde lang, sondern reproduzierbar viele Runden hintereinander. Das war das einzige Motorrad, mit dem der Kelle das geschafft hat und es liegt maßgeblich an 3 Dingen. Und zwar ist es zum einen das berechenbare Verhalten der Elektronik. Die Traktionskontrolle arbeitet einfach, haben wir alle festgestellt, sehr vertrauenserweckend. Also sie regelt spät und lässt Schlupf zu, aber niemals zu viel. Also du hast überhaupt keine Probleme mit dem Motorrad, dich am Limit zu bewegen und die volle Motorleistung einfach abzurufen, weil du merkst, das funktioniert alles wunderschön. Also der Wohlfühleffekt auf diesem Motorrad ist einfach riesengroß aufgrund der fein funktionierenden Elektronik. Und Grund Nummer 2 ist nach wie vor dieser bombastische Reihenvierer, den die S1000R hat. Also Druck in der Drehzahlmitte, spricht spontan an, ist ungemein drehfreudig. Mich erinnert das immer an meine Cup R6, so von der Drehfreudigkeit her, nur halt mit viel mehr Bums. Es ist nach wie vor einfach der Hammer, der Motor. Dann der letzte Grund ist einfach nochmal diese leichte Fahrbarkeit des ganzen Pakets, also über die Elektronik hinausgehend. Man setzt sich auf die BMW drauf und hat eigentlich gar keine Eingewöhnungsphase, sondern du steigst drauf und fährst los und fühlst dich einfach wohl. Und das ist ein Riesenkriterium, ein riesengroßer Punkt
der dich halt schnell fahren lässt auf der Rennstrecke, wenn du dich wohlfühlst auf dem Motorrad und mit nichts kämpfen musst, beziehungsweise auch nicht eingeschüchtert bist von irgendetwas. Und das ist eben auf der BMW der Fall. Du steigst drauf und alles ist gut und du fährst damit extrem schnell und fühlst dich dabei wohl. Kann ich so nur unterschreiben. Jetzt bleibt nur eine Frage. Also stärkster 1000er Vierzylinder, wo ich noch gerne ergänzen würde, ist nicht nur der stärkste, sondern auch der bestdosierbare, was es leicht macht, diese Leistung auch umzusetzen. Geile Regelelektronik, ABS stört nie, Traktionskontrolle kannst du schön reinfahren, muss nicht, aber die sagt dir dann schön, auch kommuniziert schön, wenn es also zu viel wird. Ist die BMW damit das perfekte Rennstreckenmotorrad? Also ich glaube, für ganz viele dort draußen wird sie das wahrscheinlich sein, wegen ihrer einfachen Zugänglichkeit. Aber es kommt eben darauf an, was man will und persönlich bevorzugt, weil lass uns mal noch einen anderen Vergleich anstellen. Und zwar, man könnte die Motorräder, die wir jetzt dabei hatten in diesem Testfeld, auch unterteilen in zwei Gruppen und sagen, die Panigale, die Aprilia SV4 RF und die Honda Fireblade SP sind irgendwie was anderes, irgendwie so New Ager, Vertreter einer neuen Generation, weil die einfach so ein krasses, schönes Gefühl fürs Vorderrad bieten beim Einlenken und einfach nochmal genauer sind, was das angeht, einfach kurvengieriger. Und die BMW ist quasi die Anführerin der Oldschool-Gruppe, weil es einfach es ist ein riesen Motorrad, es ist richtig lang, das Ding, und es ist lang nicht so handlich wie die drei anderen Motorräder, die ich gerade so salopp New Ager genannt habe. Und trotzdem ist sie halt schnell. Und jetzt muss man für sich einfach mal ausprobieren, ob man das möchte. Eines dieser Motorräder, die dieses super Vorderradgefühl liefern, die so kompakt sind. Oder ob man sagt, nee, brauche ich gar nicht. Mir reicht so ein Oldschool-Bike, ist ja eh das Schnellste. Das ist letztendlich natürlich auch eine Frage des persönlichen Geschmacks. So ist es. Ja. Kommen wir vielleicht mal zum Aufhänger dieses ganzen Tests, der ja immerhin die neue Panigale V4 ist, in diesem Fall als S angetreten und die jetzt also schön auch und passend, wie ich finde, zu den New Agern, also moderner gebauten, neumodischeren Motorrädern, wenn man so will, zugeordnet hast. Wir haben in dem Teaser-Video oder dem Einleitungsvideo also festgestellt, Leistung allein macht nicht schnell. Und wir haben also gesehen, okay, die BMW hat viel Power, die Ducati hat aber mehr Power, kann die aber nicht in eine schnellere Rundenzeit ummünzen. Vielleicht mal dazu der Einstieg. Woran liegt es, dass die Ducati trotz dieser unfassbaren Power dieses 1100er V4s nicht das schnellste Motorrad ist? Du hast gerade gesagt, Leistung per se macht nicht schnell. Das stimmt nicht ganz. Leistung macht schnell. Die Panigale ist auf jeder Geraden weit schneller als der Rest des Feldes. Aber auf die Runde gesehen ist sie halt dann nicht schneller als die S1000R. Und es liegt halt einfach daran, die Panigale, sie fährt am schnellsten auf jeder Geraden. Sie hat ein super, super tolles Einlenkverhalten auf der wirklich besten Bremse im ganzen Testfeld. Die Ergonomie ist unfassbar gut. Das stimmt alles, nur der Christian Kellner hat eben ganz einfach moniert, er traut sich nicht so ganz mit dem Motorrad am Kurvenscheitel so spontan und beherzt ans Gas zu gehen, wie beispielsweise mit der BMW, weil das Ding einfach gleich voll anreißt. Und weil das Motorrad einfach so mannigfaltige Einstellungen bietet für die Elektronik, und dazu zählt natürlich auch das Ansprechverhalten vom Motor, setzt du dich da eben nicht mal kurz drauf und fährst frisch und fröhlich jetzt eine schnelle Runde, sondern du musst ausprobieren und dich mit dem Motorrad anfreunden und dir dann dein Setup rausfahren und dir das Motorrad einfach so abstimmen, dass du damit gut zurechtkommst und dich wieder wohlfühlst. Also du musst dieses Wohlfühlklima bei der Panigale, wenn du schnell fahren willst, quasi erst herstellen, was gar nicht so einfach ist. Und bei der BMW gibt es nichts zum Herstellen. Da setzt du dich drauf und es ist gleich da. Jedenfalls ist es bei fast allen unseren Testern, die jetzt beim Superbike-Test 2018 dabei waren, so gewesen. Ja, du hast den Punkt des Fahrwerks angesprochen. Also die Panigale hat als V4S natürlich auch ein semi-aktives Fahrwerk, das aber, wie wir uns alle einig waren, aus der Box nicht so gut funktioniert hat, wie das der Fireblade oder noch mehr das der R1M. Worauf schiebst du das? Durch die Testfahrten hat sich gezeigt, das Fahrwerk ist, wenn es semi-aktiv arbeitet, einfach tendenziell zu straff von der Grunddämpfung. Jedenfalls für
für Alcaraz. Und deswegen sind wir übergegangen in den Fixed Damping Modus und haben dort die Dämpfung quasi über elektronische Klicks konventionell eingestellt. So wie wenn du bei einem normalen Fahrwerk einfach deinen Innensechskant nimmst und per Klicks Zug- und Druckstufe einstellst. Und dann hat es auch wirklich klasse funktioniert. Also das Motorrad hatte weder Probleme mit der Stabilität noch mit der Agilität. Ja, vielleicht noch ergänzt um die Eindrücke auf der Landstraße. Also wer sich auf der Landstraße mal so richtig von Leistung erschlagen lassen will, muss unbedingt Panigale V4 fahren. Unfassbar. Steht auch im Text, beste jemals von uns gemessene Durchzugswerte. Der Motor hat also nicht nur unfassbar viel Power, sondern kann auch, weil er so wahnsinnig hoch dreht, fast 15.000 im letzten Gang, auch kurz übersetzt werden. Also es ist echt schier unfassbar. Wer Power über alles stellt, darf sich dann auch eine V4S kaufen. Was uns, kleiner Tusch oder großer Tusch, zum Gewinner des Superbike Track Tests bringt. Wer sauber mitgezählt hat, weiß es eh schon, Aprilia RSV4 Factory. Was macht die Aprilia zum besten Trackbike 2018? Die Aprilia stellt das beste Gesamtpaket für die Rennstrecke. Du kannst bei der Aprilia RSV4 RF Kategorie für Kategorie alles durchgehen. Motor, Bremse, Fahrwerk, Ergonomie, Handling etc. pp. Und es ist alles top. Die Handlichkeit und die Präzision der Aprilia, sie steht nicht oberhalb der Panigale, glaube ich. Und sie steht auch nicht unbedingt oberhalb der Fireblade, aber sie macht nochmal ein paar Dinge anders. Sie ist wahrscheinlich so eine Art Kompromiss zwischen diesen beiden Motorrädern. Und der Kompromiss trifft es anscheinend ziemlich gut. Was macht eine Aprilia besser im Handling als eine Panigale, die ja auch ein hervorragendes Handling hat? Die Panigale ist einfach von allem sehr, sehr viel. Also die Panigale ist handlich. Nein, sie ist nicht handlich, sie ist sehr handlich. Und die Aprilia, dieses eine dankbare Quäntchen zwischen handlich und sehr handlich, was es dir, glaube ich, einfacher macht, das Motorrad schnell zu bewegen, weil es dir nicht so sehr den Atem raubt permanent. Mhm. Was mir gerade noch zur Aprilia einfällt, sie stellt eine spezielle Forderung an ihren Fahrer, um schnell zu fahren. Und zwar, du musst halt Körperspannung aufbauen auf der Aprilia. Also es ist halt ein Racer, sehr kompakt, minimalistisch alles und du musst sie auch wirklich hart rannehmen und quasi ausquetschen und hart ans Gas gehen und hart bremsen und sie zwingen und dann ist sie schnell. Dann ist sie richtig schnell und begeistert. Und wenn du das aber nicht machst und verhalten fährst und dir deiner Sache nicht so ganz sicher bist, dann ist die Aprilia auch nicht das richtige Motorrad für dich. Ja, ist ein Eindruck, der sich auf der Landstraße noch extremer darstellt, aber um vielleicht mal auf der Rennstrecke zu bleiben, ich würde es auch so sagen, es ist ein Jockey-Motorrad so. Ja, genau. Die will also auch akkurat gefahren sein. Also die duldet auch nicht irgendwie einen unsauberen Fahrstil besonders oder einen inaktiven Fahrstil noch weniger. Also auf einer BMW kannst du auch mal draufhängen, wenn du K.O. bist. Mit der Aprilia geht es nicht so. Die setzt, war mein Eindruck, mehr als jedes andere Motorrad in diesem Feld, vielleicht auch die Panigale, aber jeden Befehl, ob du ihn willst oder nicht, setzt die um und zwingt dich dadurch extrem zur Präzision und belohnt aber dafür im Gegenzug auch, wie ich finde, was mir das Beste an der Aprilia war also diese kristallklare, brillante Rückmeldung. So, selbst die Motorräder, die also eine gute Rückmeldung bieten, wie die Ducati, die Fireblade auch mit den elektronischen Fahrwerken, da war mir die Aprilia also noch feiner in dem Bild, das sie vom Grip zeichnet und also, weißt du, wie sie auf Unebenheit auch reagiert. Also das... Nein, das ist halt so ein Jockeyofen, aber der auch trotzdem präzise ist. Also der Motor ist nicht der stärkste, aber er ist genauso fein dosierbar wie der BMW-Motor. Das ABS stört nie, die Traktionskontrolle lässt sich während der Fahrt geil perfekt einstellen. So, das sind so die... Genau, das ist das, was ich meinte, als ich gerade sagte, du kannst Kategorie für Kategorie durchgehen und es ist halt alles top unter Rennstrecken-Gesichtspunkten. Die Aprilia ist einfach ein Rennmotorrad. Ja. Also ein Rennmotorrad gebaut für die Rennstrecke und da funktioniert es halt. Ja, so sehr gebaut für die Rennstrecke, dass es auch bei unserem Landstraßentest einen glorreichen letzten Platz belegt hat, weil auf schlechten Landstraßen bockelhart,
also das Fahrwerk so geil ist, auf einer Rennstrecke funktioniert, sobald die Landstraße also schlecht wird. Kurz für die Nicht-Schwaben, bockelhart bedeutet so viel wie sehr hart, sehr straff für die Norddeutschen. Genau, also sehr straffes Fahrwerk, nein, also funktioniert, solange der Asphalt eben ist, was auf Rennstrecken in der Regel nun mal so ist. Auf der Landstraße dann hart, unbequem, fordernd, ja, geil halt, ne? Damit würde ich sagen, danke für eure Geduld, fürs Zuhören. Wir haben uns jetzt mal ganz, ganz ausführlich ausgelassen. Ich hoffe, euch hat es gefallen und ich hoffe, es ist nicht allzu viel offen geblieben. Wenn noch Fragen sind, schreibt es uns. Ansonsten freuen wir uns, auch die genannten Motorräder weiter auf Herz und Nieren zu prüfen, denn es gibt immer noch was zu testen und wir bleiben für euch am Ball. Oder? Am Gasgriff. Am Gasgriff. Also, ciao Leute.